das legendäre Kampfflugzeug der sowjetischen Luftstreitkräfte aus dem Zweiten Weltkrieg, genannt der fliegende Panzer von den sowjetischen Truppen und von den Deutschen der schwarze Tod. Famous during the Second World War, Russian ground attack aircraft in service with various air fleets on the Eastern Front, known as the Flying Tank. Der fliegende Panzer hatte eine Panzerung von 7 bis 12 mm Stärke, der wichtigsten Bauteile des Flugzeuges, Motor, Kabine, und diese Panzerung war Bestandteil der tragenden Teile der Zelle. Es ist ansonsten ein Tiefdecker in Gewischbauweise, ausgestattet mit einem 12-Zylinder V-Motor im Original von Mikulin bis 1720 PS. Hier in der restaurierten Variante ist ein Ellison eingebaut. The IL-2 was designed from the outset to be an armoured aircraft. The entire cockpit area, all the vital systems, fuel and engine and so on, protected by between 7 and 12 millimetres of armour plate, actually added 15% of the all-up weight of the aircraft. Now, powering that, you need a big engine, and this one's a 12-cylinder Michelin, producing 1,720 horsepower. Die Geschwindigkeit des Flugzeuges betrug bis zu 405 km/h, die Abflugmasse bis 6 Tonnen. Und das Flugzeug wurde zu Anfang einsitzig und später zweisitzig gebaut. Es wurde ein Bordschütze in die Besatzung aufgenommen, der rückwärts sitzend nach hinten ein Maschinengewehr 12,7 mm zur Verbesserung der Überlebensfähigkeit des Flugzeuges bedienen konnte. Aircraft capable of a maximum speed of 405 kilometers an hour. Quite a heavy aircraft, all that weight is 6 tons. The original version, single-seat aircraft. This one, of course, the two-seat version, with the addition of a gunner behind the pilot facing aft to protect the tail of the aircraft. Zur Bewaffnung gehörten 2 Kanonen von 20 und 23 mm, teilweise sogar 37 mm in den Flügelwurzeln, 2 MGs in den Tragflächen und an Unterflügelstationen konnten ungelenkte Raketenbomben und zum Ende des Krieges insbesondere schon Bombenkassetten mit panzerbrechenden Bomben an Bord genommen werden. Not only a powerful aircraft, also a very heavily armed one. Basically, the mission of this aircraft was ground attack to find and destroy tanks, armed with 2 cannons in the wings, either 20 or 23 mm, or all the way up to a 37 mm cannon. Pair of 7.62 machine guns in the forward fuselage, capable of carrying rockets, either 82 or 132 mm rockets, and a wide variety of bombs. And of course, in the rear cockpit, a 12.7 machine gun for the rear gunner. Gebaut wurden ca. 36.000 Exemplare, über 23.000 gingen während des Krieges verloren. Heute sind in der Welt 2 flugfähige Exemplare, eine von 2011 in Novosibirsk restauriert, die zweite im vorigen Jahr. Die erste fliegt in den USA, die zweite haben wir heute hier. Incredible. 36,000 of these aircraft were produced. Probably one of the most produced aircraft of all time. And believe it or not, 23,600 of those were lost in combat. 2 aircraft have been built and flown. The first in Novosibirsk in 2011, and that's now flying in the United States. The second aircraft here made its first flight only last year, again at Novosibirsk in 2017. Vorgestellt wird unser Flugzeug heute von Wladimir Barsuk und er fliegt konkret das Exemplar von Valentin Skopintsev aus dem 46. Schlachtfliegergeschwader der Nordflotte. Dieses Flugzeug wurde 1943 mehr oder weniger abgeschossen. Es gab eine Notlandung auf einem See, auf einem vereisten See. Das Flugzeug sank, Pilot und Bordschütze wurden gerettet und das Flugzeug wurde nach 70 Jahren geborgen und restauriert. 65% der Teile des Flugzeuges wurden in diesem Restaurationsmodell wiederverwendet.
The